Saluti zusammen, ich bin der Matthias und ich muss euch etwas beichten. Frag mich nicht wie, aber ich bin ein bisschen in die Velobubble hineingekriegt. Mein Insta-Algorithmus zeigt mir zurzeit nur Bikepacking und Rennradvideos an. Nach meiner Velotour letztes Wochenende auf dem geklauten Drahtesel von meiner Schwester fällt mir das Gümmele, wie man in der Schweiz so schön sagt, immer mehr. Und bevor du jetzt weiter scrollst, versteh mich nicht falsch. Ich fahre selber Töff und habe mich auch schon sehr viel wegen diesen Velofahrern aufgeregt. Doch irgendwie bin ich der Meinung, wenn sich jeder ein bisschen vernünftig auf der Straße verhaltet, sollte man doch miteinander auskommen. Und vielleicht bin ich ja der Einzige, aber ich spüre einfach immer so eine leichte Spannung zwischen den Velofahrern und allen anderen Verkehrsteilnehmern auf der Straße. Auf jeden Fall, die 60 Kilometer und 1400 Höhenmeter von letztem Weekend habe ich auch ziemlich gut ohne Muskelkater weggesteckt. Und ich wäre ready für meine erste größere Tour. Aber das Beste an dem neuen Hobby sind natürlich die ganzen Zwischenstopps, wo ich mir ohne schlechtes Gewissen eins, zwei, vielleicht manchmal auch drei Sachen von der Dessertkarte kann gönnen. Zuerst heisst es jetzt aber mal abwarten. Mein erster richtiger Gravelbike kommt leider erst Ende September, wenn es bis dann nicht schon Schnee hat. Also, wenn du einer von diesen wenigen nicht toxischen Leuten in der Velobubble bist, folg mir gerne und gib mir ein paar wertvolle Tipps für meine zukünftige Velokarriere.